Praise the Lord, mighty prophet of the Lord. Preis den Herrn, mächtiger Prophet des Herrn. Amen. Now the Lord Jehovah. Amen. Nun der Herr Jehovah. The Lord Jehovah, our righteousness, the righteous Father in heaven. Der Herr Jehovah, unsere Gerechtigkeit, der gerechte Vater im Himmel. The Holy Father, Jehovah Elohim. Der heilige Vater Jehovah Elolam. Elohim. Elohim. He spoke with me today. Er sprach mit mir heute. He has spoken with me today. Er hat mit mir heute gesprochen. And in this very, very mighty conversation. Und in dieser sehr, sehr mächtigen Unterhaltung. Today. Heute. The Lord spoke with me on this day. Der Herr sprach mit mir an diesem Tag. Jehovah El Gibor, the mighty God. Jehovah El Gibor, der mächtige Gott. And in this conversation. Und in dieser Unterhaltung. I saw sah ich the tremendous cloud of the Lord come down from heaven. Die enorme Wolke des Herrn herunterkommen vom Himmel with fire. Mit Feuer. Again, today I saw the tremendous cloud of the Lord. Nochmals, heute sah ich die enorme Wolke des Herrn come down from heaven. Sie kommt vom Himmel herunter with fire. Mit Feuer. With biggest blast of fire I have never seen. Mit der größten Feuerexplosion, die ich niemals gesehen habe. Jehovah, our refiner. Jehovah, unser Verfeinerer. The Lord, our sanctifier. Jehovah, unser Heiligmacher. He came down with a big cloud and a fire. Er kam hinunter mit einer großen Wolke und einem Feuer. There in a dream. Heute im Traum. And then the Father spoke by voice. Und dann sprach der Vater per Stimme. Er sprach mit mir per Stimme. Als die Wolke so kam, dann schwellte sich auch das Feuer an. Eine Schwade schwellte sich an wie ein Schornstein. Wie ein Schornstein von einer Feuerstätte. And then by voice the Spirit said. Und dann per Stimme wurde gesagt. The King of the Throne. Der König von dem Thron. Again. Nochmals. In this fearful conversation of the Lord. In dieser furchtsamen Unterhaltung des Herrn. The Lord came down in a huge cloud of his glory. Kam der Herr hinunter in einer großen Wolke seiner Herrlichkeit. And with fire inside the cloud. When the cloud came down, then he billowed fire. Und mit Feuer in der Wolke drinnen. Als die Wolke hinunterkam, dann entfachte er das Feuer. The consuming fire, Jehovah, the consuming fire. Das konsumierende Feuer. Jehovah, das konsumierende Feuer. Out of the massive cloud of his glory came billow fire. Heraus aus der massiven Wolke seiner Herrlichkeit kam entfachendes Feuer. Like that, fire. So ungefähr, Feuer. And then by voice, Father said, und dann per Stimme sagte der Vater, the King of the Throne, der König von dem Thron. So surely today the King has spoken. Nun wahrhaftig, der König hat heute gesprochen. These are the days we live in. Dies sind die Tage, in denen wir leben. These are tremendous days of his visitation. Dies sind enorme Tage von seinem Besuch. Surely the Messiah is coming. Wahrhaftig, der Messias kommt. Let people repent and turn away from wickedness. Lass die Leute Buße tun und abkehren von der Boshaftigkeit. Because our God is the consuming fire, as you see in the Bible. Denn unser Gott ist das konsumierende Feuer, wie man es in der Bibel sehen kann. And yet he has loved us enough. Und dennoch hat er uns genug geliebt. To still whisper to us. Um immer noch zu uns zu flüstern. This message of repentance and the return to him in righteousness and absolute holiness. Diese Nachricht von Buße und das Zurückkehren zu ihm in Gerechtigkeit und in absoluter Heiligkeit. That people may get to see the glorious kingdom of God. Sodass Leute das glorreiche Königreich Gottes sehen werden. Jehovah, our sanctifier. Jehovah, unser Veredler. Has spoken on this day. Hat gesprochen an diesem Tag. And it shall be known that the mouth of the Lord has spoken, because these are the days we live in. Und es soll bekannt sein, dass der Mund des Herrn gesprochen hat, denn dies sind die Tage, in denen wir leben.
the days when he's going to sanctify the church. Die Tage, in denen er die Gemeinde heiligt. And purify the church. Und die Gemeinde reinigt. The consuming fire, his other name. Das konsumierende Feuer, sein anderer Name. May the Lord bless all those who have the ears to listen. Möge der Herr all diejenigen segnen, die die Ohren haben zum Hören. And hearken to his word. Und seinem Wort gehorchen. Shalom.